Oh shit! Oh So shit! wird das gemacht. Bereit machen für die Oh nächste shit! Runde. Und das ist noch letztes Kill gewesen. Granate! Halbzeit. 9:10, aber das kann besser sein. Das heißt, nach die Waffe gewechselt ist schon ein bisschen besser, obwohl die zwei am Anfang auch richtig gut gesehen. Sichert die Ziele. Ich jump jetzt noch ein bisschen direkt raus. Sichern C. Feind hat A eingenommen. C ist abgesichert. Verbündete Konterdrohne nähert sich. Verbündete Drohne nähert sich. Oh, Hinterhalt-Einheit Feind hat erledigt. Bravo eingenommen. Ziel erledigt. Drohne raus. Die Sensoren erfassen das Ziel. Vorräte in Bereitschaft. Sichern B. Bei 50%. Feindliche Drohne gesichtet. Okay, B gesichert. Da bin ich jetzt klar. Verbündete Drohne nähert sich. Oh nein, Wir verlieren Charlie. Wie hab ich klar gesagt, wenn da jetzt Leute kommen, Feind hat C eingenommen. Feindliche Konterdrohne in der Luft. Radar offline. Sichern C. Verstärktes Geschütz kann eingesetzt werden. C gesichert. Geschütz Drohne nähert sich. Spezialeinheit ausgeschaltet. Verbündeter Hater unterwegs. Energiekern online. Wir verlieren B. Feinde haben unser verstärktes Nein! Geschütz zerstört. Fast! Ich bin ja richtig OP und echt immer voll dran stellen. Oh shit! Ja, ich habe mich nur auf die Goldie konzentriert und auf die Seite. Wir verlieren Bravo. Wenigstens einen Plus. Komm jetzt. Jetzt aufhören. Verbündeter Wächter eingesetzt. Los. Fuck. Wie ein Depp. Achtung, feindliche Drohne nähert sich. Ah! Verbündete Drohne nähert sich. Wir verlieren Bravo. Feindliche Drohne nähert sich. Wie ich veraimt habe. Knallhart veraimt habe. Ich hab Schwerkraftstacheln verfügbar. Wir verlieren B. Wir haben B verloren. Nein! Was? Wie knapp! Also wenn es Diax war, okay, aber welche andere Waffe hat mich so schnell geholt, Alter? Sichern A. Sichern Bravo. Feindliche Drohne gesichtet. Das war's für Sie. Wir haben noch nicht gewonnen. Konzentriert euch. Sichern Bravo. Ah, alles klar. Mit RK5 gegen Season Gold. Nein! Wieder geflamed! Und nicht gerade ein bisschen. Was läuft? 18, 19. Minus 1. Zwei letzte. Läuft. Oh, Prophet zerstört. Feindliche Drohne nähert sich. Kinetec. Boah, wie die geleuchtet hat, die Kinetec. Bis zum Ende. Leck. Feindliche Konterdrohne in der Luft. Radar offline. Ja, davon. Prophet erledigt. Seraph erledigt. Ich habe noch geholt. Trotzdem, ich habe mir geholt. Erste Runde vorbei und wir schauen. Oh mein Gott, was ist das für eine Note? Prophet Wie die erledigt. Runde gegangen ist, gerade zusammen, es geht. Zack, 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 zack. Seraph erledigt. Ein weiterer Sieg. Zurück zur 20 1 Basis. an minus 1, aber trotzdem gut gemacht. Also bis gleich Platz. Und ciao zusammen. So, nachdem ich gemerkt habe, dass da etwas nicht stimmt, im Mikro ein bisschen höher gestellt. Mal schauen, wie sie jetzt ist. Ein bisschen höher gestellt mit ein bisschen Stapel der Verpackungen gemacht und jetzt müsste es eigentlich gehen. Mal schauen, wir spielen SNG. Obwohl Nuketown Ding wäre nice. Energiekern neu. Das anderes Zeug. Und der VMP haben wir alle mit einer maximal jetzt wird, ach du Scheiße. Puh, da haben wir auch wieder was Neues. Mit meinem Magazin, ich habe auch mal. Aber ich habe nicht da zweimal das gleiche. VMP und einmal VMP. Ja, super. Obwohl, warte, VMP, da, ach genau, das nützt nicht, wenn ich das rausnehme, oder? Nein. Ah, die Totenschüler, wenn ich da Totenschüler habe, nice. Nein, ich habe die Totenschüler ab Level 50. Läuft, ne? Gut. SNG auf I weg. Das wird geil. Das A ist im. B ist jedenfalls beim Glashaus hinten. Das andere weiß ich nicht, das ist glaub bei, entweder bei, im. Nein, das ist in der Küche vom Haus rechts, wo zwischen A und C Beherrschaft. Das weiß ich. Ich glaube auch eine Stellung. Schlauer Leistung. Hei, hei, hei. So, come on, lad jetzt mal den Scheiß da auf da unten. Homm, hopp! Lade! Hallo! Ja! Es sind die Ladebank und nicht mehr von lauter Mikrofon sehe ich wirklich die Hälfte fast nicht mehr. Ich muss da hure weit vorrutschen, meine ich. Dann sehe ich über den Suchen und Mikrofon zerstören. hinweg. Ich gucke aber recht tief. Ziehen wir los und Dann räuchern sie ziehen wir aus. mit. Genau, dann kannst Die du Ziele beschützen. Alles klar. Kommen jetzt die Preisboxer und mit Ding. Nicht einmal gekillt habe ich die. Prototyp zerstört. Der KN und Locus dabei. Spectre erledigt. Legt da richtig um, kann es sein? Nee. Ladungen platziert. Jetzt muss er. Halt Locus. Ja, Und Wir haben Ajax den Kampf hätte das verloren. Arschloch Neu dabei. gruppieren und nochmal. Ja, 70 Ajax, ich hasse die Waffe. Seitenwechsel. Du musst nur schnell ziehen und dann hast du eine overpowered Waffe. Neutralisiert die Ziele. Gehst du wahrscheinlich über die Ladungen Droppen in der erlangt. Mitte. Dann logisch wie Frage, glaub. Reaper-Abschuss. Feind ausgeschaltet. Der ist erledigt. Zwei. Ich höre auch nicht. Ja, okay. Gut gemacht, Gut, CDP. zwei Kills. Nochmal und dann nach Hause. Nice und endlich aber auch mal. Ah, ein Friesen hat der und hat mich sicher nicht trotzdem erwischt. Ah, zwei Kugeln. Und der hat Telekom. Operationseinsatzpunkt wird Ach, nein, gewechselt. bei mir ist das wahrscheinlich gerade besser, aber es zeigt halt, was ich YouTube mache. Jo. Verteidigt die Ziele. Nein! Okay. Erwischt. Ah, du bist fehlgelaufen. Aber da hätte ich gerne Killcam gehabt. Einen abgefackelt. Mein Gott, das ist gerade spannend. Alter, Kritischer Scheiße. Zeitpunkt fast erreicht. Bringt es zu Ende. Ja, Wir geil. haben sie zerquetscht. Weiter so Im in der Glück ist nächsten King Runde. Muffin völlig gegangen, sonst wäre es ein bisschen scheiße wurde. Ich muss Staub saugen. Okay. Operationseinsatzpunkt wird gewechselt. Neutralisiert das Ziel. So, los, los, los. Wir haben die Bombe. Schwebeladung unterwegs. Was kommt denn mit dem scheiß Kampfwasser, Mann? Was soll der Scheiß? Bombe erlangt. Aber hol doch deine Waffe mal raus. Wir haben die Bombe. Ja. Feind ausgeschaltet. Die Bombe wurde platziert. Scharfschütze, Kopf runter! Wir haben sie zerquetscht. Weiter so in der Nice, vom nächsten Leon. Runde. 6-3, der Leck mir. Ah, ne, kommt nicht gekillt. Chillig. Chill, chill, chill. Ich glaube auf 6 oder auf 4 geht es, weiß nicht ganz genau. Operationseinsatzpunkt wird Aber jedenfalls, gewechselt. wenn wir positiv bleiben, das heißt, ich gehe jetzt nicht wieder irgendwo an, wo es gefährlich werden. Ich Verteidigt das Ziel. direkt durch die Glas und Camp mal eine Runde. Ja, schnell, schnell. Yes! Ich habe einen Skill gemacht, ich hab nur das Laufen gehört, wie ein Depp. So. 4-1 gewonnen, Live Skill habe ich gemacht, cool. 3:3, mal schauen, ob jetzt Mikrofon besser geworden ist.